Genau dafür sind wir hier. Da wären wir wieder bei dem Punkt, es kommt alles anders als gedacht oder geplant. Ja. Bye bye Pumba, bis später. Wie man unschwer erkennen kann, funktioniert unsere Lüftung immer noch nicht. Guten Morgen aus Schottland. Genau dafür sind wir hier. Es ist so magisch, dann hier wieder hier aufzuwachen. Es ist so schön. Wir sind gestern losgefahren, gestern Abend, und es hat ja den ganzen Tag geregnet gehabt und dann haben wir den Regen einfach hinter uns gelassen. Und hier in Schottland ist mega ruhiges Wetter. Es war sternklar die Nacht, es war total frostig. Oben auf den Bergen liegt Schnee. Heute Morgen dieser schöne Sonnenaufgang. Ah, das ist so geil, genau dafür sind wir hier. Gerade mega happy. Jetzt werde ich erstmal eine kleine Runde um den See gucken, werde noch Cäsar rausholen und dann frühstücken wir erstmal. Und diese Stille und diese Einsamkeit, ihr könnt es euch nicht vorstellen, das tut so gut. Einfach mal raus aus der Stadt, einfach mal raus aus dem Lärm. Hier hörst du nichts, hier hörst du nur das Rauschen vom Wind. Ein paar Schafe, die hier auf der Wiese weiden und mähen und sonst nichts. Guten Morgen ihr zwei. Guten Morgen. Es ist so bequem hier im Bettchen. Das ist halt ein richtig, richtig schöner Morgen, oder? Oh, ja, es ist so schön. Kein Regen, die Sonne lacht, das ist klar. Hier war schon scharf und hat gemampft. Ja. Ja, und wir haben die Heizung eine Stunde vorher angemacht, bevor wir aufgestanden sind. Ich liege ja noch, bevor Marco aufgestanden ist. Und es ist so buckelig. Oh. Ja, draußen ist, gerade schon den anderen erzählt, es ist einfach nur ruhig, windstill, es ist eine ganz tolle Atmosphäre. Blinded by the light. So, wir sind fertig mit Frühstücken. Wir fahren jetzt eigentlich nur 5 Meilen. Weil auf der anderen Seite, da ist ein schöner Wasserfall und Wanderweg. Und ja, da wollen wir mit Cäsar jetzt einfach eine Runde gehen, oder? Ja, ich sehe echt nichts, Leute. Es ist so schön. Ey, seit 2,5 Wochen das erste Mal richtig geiles Wetter. Oh. Geil! Freue mich, los geht's!
bei so einer bombastischen Kulisse. Wir sind hier am Grey Maris Tail. Grey Maris Tail? Ja, jetzt laufen wir mal zum Wasserfall und Schlucht und mal gucken, was uns erwartet. Ist auf jeden Fall eisig, ja? Ja, deswegen keep on moving. Keep on moving. Das Hey-Team ist am Start. Geil. Das ist süß, entschuldigen sich auch noch. Falls irgendwelche Unannehmlichkeiten durch den Filmprozess entstehen, tut es uns sehr leid. Sollten wir das demnächst auch machen? Wenn wir Leute aufhalten. Die armen Jungs, die drehen ja heute einen Film. Und keine Ahnung, was es genau war, was sah aus wie ein Klavier, was die hier gerade zu dem Fluss runtergetragen haben. In eisiger Kälte. Und die stehen an kurzen Hosen da. Die Schotten, die sind verrückt, aber geil. Faster than the speed of light. We stretch time. Snare drum pass, wicked sins. Faster than the speed of light. Was ist das für ein geiler Wasserfall? We don't look too guilty. We don't crave too much. You call it but I'm not gonna say. Wir sind hier gerade vorne wieder in das Musikvideo reingeplatzt. Die waren gerade am Produzieren. Und ich habe mich jetzt mal schnell hier vorbei gesneakt zum Wasserfall hinter. Der ist gigantisch. Ey, ich habe noch nie so einen fetten Wasserfall gesehen. Sieht richtig geil aus. Ja, der Weg geht hier leider nicht weiter und es wäre auch zu gefährlich für Cäsar. Deswegen werden wir uns jetzt doch umentscheiden und den anderen Weg wählen. Mal gucken, wie es klappt. Und ja, vielleicht erhalte ich mal da noch einen Blick von oben. Sieht auf jeden Fall von hier schon atemberaubend aus. Bloodstreams, DNA and genders. There must be much more to this ride. We don't look too guilty. We don't crave too much. You call it but I'm not gonna. Da sind wir einfach mal in eine Musikproduktion reingeplatzt. In den Videodreh. Aber die waren entspannt, oder? Super entspannt, auch voll nett. Ja, die drehen heute hier und fliegen dann morgen direkt in die USA, um weiterzudrehen fürs Musikvideo. Krass, was da für Geld da sein muss, ey. Echt Wahnsinn. So, pass auf, kleiner Räuber. Ja. Ja. Und hast du gefragt, welcher Künstler das war, oder? Nee, ich habe nur gefragt, woher sie alle kommen. Und sie haben nur gesagt, Okay. Belgien, Niederlande und Schottland. Also Multikulti. Cool. Ja, das heißt für uns, wir schlagen jetzt den anderen Weg doch ein. Wir probieren es zumindest mal. Aber unser Räuber, der ist auf jeden Fall noch aktiv und munter und möchte laufen. Der zieht ohne Ende. Ja, Von ich glaub, daher. man riecht auch Dilemma hier, ganz sicher. Ja, das auch. Der ist die ganze Zeit am Schnüffeln. Von daher probieren wir es mal. Wenn wir merken, es geht nicht mehr, dann gehen wir wieder zurück. Ja. Was war das? Hier ist gerade ein Flugzeug in dem Tal lang geflogen. Ein fucking Flugzeug. Riesengroßes Flugzeug. War das ein Militärflugzeug? Ja, Sah so aus, sah es aus. Alter! Oh, ich bin übelst erschrocken. Aus dem Nichts. So ein übelster Jumbo-Militärjet hier. Alter Schwede. Ja, die Kamera hat es nicht geschafft, scharf zu stellen. So Na, die schnell. Füchse haben es nicht geschafft, so schnell die Kamera zu Ja, aktivieren. okay, das kommt dazu. We were in the way. Was ist denn heute hier los? Ey?
Okay Leute, ich weiß nicht, ob ihr es seht, aber es ist auf jeden Fall ein Klavier. Ja, da wird so ein kleines Musikstück aufgenommen. Ganz entspannt wird hier Klavier gespielt und es soll dann so aussehen, als wäre es super angenehm warm gewesen, um da Klavier zu spielen. Meine Finger, die sind gerade kurz vorm Abfallen. Ja, friert sich doch da ein ab, wenn der spielt, oder? Wow. Was man nicht alles tut fürs TV. Das Musikvideo, oder? Ja. Come this way, let me be a friend. My home's open wide. We can live here. We can die. There's nothing to fear if you try. If you keep believing, like rain falling soft from the sky, I'll tend to your needs. We can live here. We can die. We can live here. We can die. Oh, oh, so bright and awake. My heart levitates. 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 We can live here. We can die.
So, wir treten jetzt den Rückweg an. Es war echt wunderschön hier. Jetzt wird es aber sehr frostig und ja, wir müssen heute noch ein bisschen Strecke machen, deswegen gehen wir zurück zum Bus jetzt. Wir sind auf jeden Fall mega happy, wie sich die Wanderung entpuppt hat, weil eigentlich dachte man, das ist nur ein kleiner Wasserfall. Und dann kam mir einfach ein spektakulärer Wasserfall nach dem anderen und so eine schöne Gegend hier oben. Wahnsinn. Hätte man nicht erwartet und die Gegend hier anscheinend ist auch total unterschätzt. Also hier sind keine Touristen irgendwie unterwegs. Ich habe das auch noch nirgends in irgendwelchen Reiseberichten oder Travel-Vlogs gesehen. Also ja, eine schöne Ecke entdeckt, ein schönes Hidden Gem. Wie man unschwer erkennen kann, funktioniert unsere Lüftung immer noch nicht. Wir fahren jetzt mal weiter Richtung Dundee. Da haben wir ja am Freitag einen Termin bei der Werkstatt für einen Ölwechsel und ich habe so das Gefühl, dass sie sich ganz sicher auch um unsere Lüftung kümmern müssen. Richtig. Übrigens haben wir dann noch rausgefunden, um wen es sich handelt bei diesem Musikvideo. Ein belgischer DJ, aka Lost Frequencies. Also uns hat er nichts gesagt, aber wir haben mal gegoogelt und ja, ist gar nicht so unbekannt. Richtig? Ja, für uns ist er unbekannt. Für uns ist er unbekannt. Schnee, Leute! Woo! Einen wunderschönen guten Morgen aus Dundee. Es hat geschneit die Nacht. Cool. Jetzt kommen wir der ganzen Sache schon näher. Wir haben morgen ja unseren Ölwechseltermin. Und da das mit dem Heizgebläse nichts wird, werden wir wahrscheinlich jetzt noch mal ein paar Werkstätten anfahren, gucken, ob die uns so schnell helfen können. Weil, wenn wir jetzt danach in die Berge fahren und hier es schneit und dicker Frost kommt, dann sollte das funktionieren. Ansonsten wird es schwierig. Genau, deswegen sind wir gestern noch hierher gefahren und probieren heute mal, ob wir hier irgendwo Hilfe bekommen in Dundee. So macht das doch Sinn. So, Versuch Nummer 1. Los geht's. Haben wir mal Glück. Seht ihr hier, alles gut? Das kommt gleich wieder.
So, Versuch Nummer 2. Versuch Nummer 1 war nichts. Sie hatten leider keine Zeit. Da war erst Samstag möglich, dass sie das angucken können und dann mit Teile bestellen. Könnte eine längere Geschichte werden. Die haben uns aber noch ein paar andere Werkstätten hier gleich empfohlen. Das war super nett. Wir klappern jetzt einfach mal alle ab und mal gucken, ob wir Glück haben. Wir waren jetzt gerade noch in der zweiten Werkstatt und zwar ist es die Werkstatt, in der wir morgen sowieso einen Termin für unseren Ölwechsel haben. Und wir sind da einfach kurz vorbeigefahren, haben denen das Problem geschildert. Die haben jetzt auch gleich die Teile bestellt und machen dann morgen einfach unsere Lüftung mit. Also hoffen wir, dass die morgen wieder funktioniert und vor allem, dass die Kosten nicht immens hoch sind. Wir werden sehen. Und wir sind jetzt noch weitergefahren, um eine Freundin zu besuchen. Sie hat früher in St. Andrews gewohnt und ist jetzt kürzlich nach Dundee gezogen. Und uns hat es gerade so umgehauen, wo sie einfach wohnt. Ich zeige es euch mal. Das ist einfach der Wahnsinn. Leute, guckt euch das an. Und hier steht der Pumba. Oh, das ist ja echt der Wahnsinn. Ich kann es nicht glauben. Bye bye Pumba, bis später. Guten Morgen. Guten Morgen. Wir haben gerade Pumba abgegeben. Jetzt sind wir erstmal homeless. Ja. Wir laufen jetzt zum Bäcker, holen Brötchen und laufen dann zu unserer Freundin und verbringen dann den Tag in einer schönen warmen Wohnung. Ja. Hat auch mal was. Und dann hoffen wir, dass die Pumba repariert bekommen. Ölwechsel ist ja kein Problem. Seit gestern ist noch was anderes kaputt. Unsere Seitenschiebetür ist kaputt. Die kriegt man nicht mehr auf und nicht mehr zu. Da habe ich das gestern noch probiert auszubauen, das Schloss. Weil das irgendwie eine Macke hat und danach ging halt gar nichts mehr. Oh, ja. Wird halt nicht langweilig. Ja, wir hoffen, dass sie das irgendwie noch hinbekommen. Wenn nicht, müssen wir jetzt immer über die Fahrer- oder Beifahrertür aussteigen vorne. Ja, wir kommen von innen nämlich nicht mehr raus. Nee, das ist ein bisschen nervig. Naja, mal gucken, was sie können. Ja? Ja, vor allem sind wir gespannt, wie lange es dauert. Also jetzt ist 8:30 Uhr. Ja, ich denke mal bis 13, 14 Uhr, wenn es gut läuft. Hoffentlich. Aber jetzt erstmal Frühstück. Es kommt nie, wie man es plant oder wie man es sich wünscht. Nee. Also die haben gerade angerufen, Pumba ist fertig. Die konnten aber nur den Ölwechsel machen. Weder das Heizgebläse noch die Tür konnten sie reparieren. Problem bei dem Heizgebläse ist, dass die das Teil nicht innerhalb der nächsten 2 Wochen geliefert bekommen. Und ja, das ist echt blöd. Mit der Tür genauso. Aber wir laufen jetzt erstmal hin und quatschen mit denen, vielleicht haben wir noch eine Lösung parat. Weil, ja, eigentlich Autoteile kennt man eigentlich innerhalb von 1 bis 2, maximal 2 Tagen sind die da. Eigentlich immer noch am gleichen Tag geliefert. Warum das jetzt nicht innerhalb der nächsten 2 Wochen geliefert werden kann, keine Ahnung. Ob das jetzt so ein spezifisches Teil ist, was nicht mehr in der Produktion ist. Wissen wir nicht. Ja, wissen wir nicht. Wir laufen jetzt mal hin, mal gucken, was die sagen, die Boys. Wir sind zurück in Pumba. Leider mit nicht so guten Neuigkeiten. Also, die haben ja überall geschaut. Wir waren dann selbst noch in anderen Werkstätten. Die benutzen alle die gleichen Lieferanten. Und da die Teile aus Europa kommen und jetzt der Brexit durchgezogen ist, dauert das Ewigkeiten, bis die Teile hier in Großbritannien sind. Ja, wir haben uns selber nochmal recherchiert auf diversen Online-Plattformen, ob man das nicht woanders bestellen könnte. Haben jetzt was gefunden, das wird nochmal am Montag geprüft. Das ist dann vielleicht eher hier als 2 Wochen. Ja, da bleibt uns nichts anderes übrig, als wieder nach Dundee zurückzufahren und das dann hier machen zu lassen, weil ja, ohne ist halt blöd. Mit der Tür, da gucken sie auch am Montag, die Teile, die kommen wohl eher an. Ja, das ist jetzt der aktuelle Stand. Müssen wir erstmal so zurechtkommen. Ja. Wir schneiden jetzt Haare endlich. Die langen Loden hier müssen wir ab. Dann
gehen wir wieder hoch zu unserer Freundin und werden noch gemeinsam Abendessen, noch ein bisschen quatschen und was trinken. Und morgen früh werden wir dann in die Berge aufbrechen, weil da liegt schon Schnee und da gucken wir mal, ob wir überhaupt hochkommen, weil die haben ja schon einige Straßen gesperrt. Da wollen wir uns auf jeden Fall aber noch ein flauschiges Plätzchen fürs Wochenende suchen, wo wir dann mit Cäsar ein bisschen raus können in die Berge, wandern. Es wird dann ein erster richtiger Schnee und ja, nächste Woche wahrscheinlich dann wieder zurück nach Dundee. I'm still walking the same road. Wonder why I'm tired of all. To reach a goal on the other side. All the bliss of life's counted out. My body's older, but still my heart is beating the same as from the start. There's nothing else for me out there to find. So I keep running 'cause I'll never die. I'll never go under. Beyond the clouds, I'll be remembered for who I was and what I accomplished. Yes, I know I'll never die. I'll never go under. 'Cause I saw the signs, you see them all over. Say it, don't give in just yet. You're almost there now. Don't give in just yet. You're almost there now. Genau das, was ich gebraucht habe. Perfekt. Dankeschön. Bitteschön, was zum ersten Schnee? Ja, richtig gut. Da freut sich jemand, Ja. ne? Oh, das ist schön warm. Richtig kuschelig. Und endlich Schnee. Ja, ich würde sagen, wir lassen Cäsar raus. Sein erster Schnee. Leine. Die Frage ist, wer möchte mehr toben, Cäsar? Du oder Mord? Cäsar, sitz. Sitz. Jetzt bin ich gespannt. Und hopp, raus zu dir.